Ah, wenn wir bedenken, was ist eigentlich die alleine schon die Magie kostet. Das dürfte wahrscheinlich auch ein hohes Level haben. 70. Ja, einmal. Ah, ja, aber eben die Waffen und alles, weiß nicht. Ja. Die sind noch nicht so richtig Da waren wir level. Schon drauf. Der ist Level 70. Okay, aber da haben wir jetzt vorher gewusst, das ist 70, jetzt 77, jetzt hat kein Level angezeigt mehr. Aber. Was die verdammte Sterne hier schießen, wirklich die nervigsten jetzt. Würde ich es nicht schlimmer finden als der Kaktus oder? Also die wegrennende Kaktus ist noch ein bisschen nervig, oder der Heilviech da, aber ja, ich finde die jetzt nicht so schlimm, aber man erkennt halt mega schlecht die Angriffe oder so, weil wenn man ja auch angreift, leuchtet die auch rot auf. Und das ist halt auch das Gleiche, was der Angriff vorbereitet. Ja. Wollt ihr Krieger helfen? Einer unserer Soldaten ist verschwunden. Wir benötigen Hilfe, um ihn zu finden. Der Soldat Miawan. Also der vermisste Soldat heißt Soldat Miawan und ist verschwunden, verschollen. Ich werde seinen letzten bekannten Koordinaten markieren. Bringt den Soldaten sicher zurück, Krieger. Okay, auf in den Norden, Fatih! Stürmen! Auf die Hunde! Ja. Ihr verdammten Hunde, wehrt euch nicht! Okay, Alles gut. einigen uns auf Unentschieden, ne? Alles gut. Wie viel hast du zusammen? Magie oder so etwas? War der jetzt eigentlich magieanfällig? Ich glaube, ja. Hä? Nö. Autsch. Level 60. Leute, ihr sucht nach Miaoan? Ja, ich weiß etwas. Wir müssen etwas ungestört sprechen. Treff mich am Grab des Anhängers. Grab des Anhängers. Also ich finde, wir sollten jetzt einfach die Höhlen mal sein lassen. Was meinst du? Ja. Oh je, der Lila. Psst, hier drüben. Wuff. Der Lila war doch, glaube ich, ziemlich stark, oder nicht? Der schon wieder. Da hättest du vorne irgendwo Stachel einfach, oder was? Ah, nein, da kann er reinlaufen. Autsch. Die Höhle gilt ja so lange nicht als geklärt. Wir können ihn nur mit der Rolle angreifen. Nein, stimmt. Aber dafür gibt es ja auch keine Erfahrungspunkte. Oh, Magie! Hoffen wir, dass wir hier einen besseren Zauberspruch bekommen. Ach so, ja, jetzt habe ich gar nicht geachtet. Was bekommen wir jetzt? Der Gravi-Wuff. Ja, alle anziehen wahrscheinlich. Ach, Was kann das sein? Müssen wir ausprobieren? Ja, mit dem, vielleicht, ja, ich würde es anstelle vom. Zieht Feind in ein schwarzes Loch. Moment mal, das könnte sich eigentlich gar Also, nicht mal so nimm mal. schlecht an. Es ist, weißt du, so mit dem Wind und Ding. Aha. Was? Hä? Ah, okay. Er macht aber keinen Schaden. Aber man kann es ja an Ort und Stelle behalten und dann. Also ja, man kann es ja an Ort und Stelle behalten, dann darf aber keinen Wind machen. Okay. Bringt mehr nicht wirklich viel. Ups. Könnte aber bei den Kakteen und alles ganz schön nützlich sein. Okay, machen wir jetzt erstmal die Gegner platt. Ja. Und danach kümmern wir uns um den Hund. Ah, nein, das war der hier. Der Mit kann dem- keinen Nahkampfangriff kann. Okay, der ist noch easy peasy. Autsch. Wie viel Mana verbraucht das Ding? Wahrscheinlich zu viel. Und das ist ja auch momentan auch kein Zauber, dass man das unbedingt verbessern würde. Nein. Vor allem, was soll ich machen? Ja, okay, vielleicht länger an Orten stellen oder größer werden, keine Ahnung. Ein neuer Zauberhut habe ich jetzt bekommen. Ja, okay, weiß ja nicht, wegen der eins kannst du ja wieder auf Magie oder vielleicht kann ich ja mal auch Magie oder so. Weiß nicht. Ihr seht aus der Nähe beeindruckender aus. Ich wollte nur sagen, bitte nehmt Miauer nicht fest. Ich wurde am Schnurrhammer Beach gefangen genommen, aber Miauer hat mir geholfen zu entkommen. Der Katzenhauptmann will ihn bestrafen, deshalb ist er hierher entkommen. Ihr sagt, dass ihr ihm helfen werdet? Gott sei Dank, wir treffen uns draußen. Miauan. Ist das auch irgendeine Anspielung auf einen Film oder etwas? Wenn wüsste ich es nicht. Also ich wüsste es auch nichts. Der Sturmbringer, der ganz schön schwer ist. Ja, aber mit einem Blitzschaden. Aber du hast ja jetzt auch eine kurze Waffe gewählt. Die sind einfach schneller beim Angriff. Mein Name ist Wuffers. Ein Anspiel auf Smithers. Vielleicht, ja. Nehmt dies als Zeichen des guten Willens. Okay. Aha. Okay, gut, den könnt ihr gleich anziehen. Mit der Erfahrung. Ich werde euch zu Miauern bringen. Muss nur etwas herumschnüffeln. Ich komme gleich zurück. Kommt, findet mich wieder. Okay, der ist jetzt hier. Moment. Ich habe jetzt den Katzensoldatenhelm. Bisschen weniger Lebenspunkte. Aber bei mir Verteidigung. Oder beide mit der Erfahrung. Wow, geil. Ja, stellt sich die Frage, Verteidigung, die sich regeneriert, nachdem man nicht kämpft, oder Lebenspunkte? Ah, es ist eh der gleich. Also Hund-Soldatenhelm und Katzensoldaten. Ah, okay. Da müsste ich ja fast den Hund-Soldatenhelm machen, weil ich kann ja. Dann ist da ein bisschen Angriffskraft. Ja, ich würde es jetzt fast noch. Nee. Wirklich? Müsstest du auf Angriff verzichten? Ja, für Schild einiges höher. Okay, aha, nein, warte mal, aber Leben geht auch nochmal um. Ja. 234 aber. Naja, dann. Und aufbessern weiß ich nicht. Ich glaube eher nicht. Nein, den behalten wir zuerst einmal. Der Badenhut kann ich mir natürlich auch anziehen, wenn ich ein bisschen mehr Lebenspunkte habe eben. Mana-Regeneration ist eigentlich nicht so toll. Ja, die sind halt alle auch noch gar nicht gelevelt. Wenn sie auf dem gleichen Level wären, dann würde es auch anders aussehen wahrscheinlich. Weiß nicht. All das egal ist. Also ich bleib mal beim Helm. Und du? Ja, ich glaub, ich bleib trotzdem, ja. Okay, aber kurz, ich Ich glaub schau mal kurz hier unten. Hier ist nichts mehr. Hier sind ein paar Höhlen raus. Ich komme aus Level 60. Hauptquest. Wenn wir schon hier sind, machen wir damit weiter mit dem hier. Voll, ja. Dann ist hier noch 55. Ja, das müssen wir schon auch demnächst. Weil schon. Und da war, wo war noch irgendwas? Ich glaub, hier. Ja, hier gibt's noch 2. Wenn beim 55 bildet sich schon langsam eine Kruste. Muss man schon langsam. Ja. Hey, ich wollte Miauern helfen, stimmt's? Jetzt ist es sicher, sich mit ihm zu treffen. Okay, Miauern sollte auf uns warten. Folgt mir und bleibt nicht zurück. Nicht so schnell, du. Achtung, Kakteen! Ah. Hier hat er sich versteckt. Lass mich hier Miauern rufen. Wartet hier. Herr Belt, es ist leer. Eine der Patrouillen muss Miauern gefunden haben. Schnüffel, schnüffel, schnüffel. Oh, ich rieche eine Spur. Folge der Spur! Du kommst nicht mit? Schnüffel, Schnüffel, Schnüffel. Oh nee. Weißt du, da oben? Den kennen wir doch auch schon bereits, oder nicht? Nee, irgendwie auch schon. Oh, seid ihr. Ah, du willst? Okay. Ja. Oh, seid ihr beiden hier, um mir zu helfen? Reingefallen? Oh je, ich bin weg. Hä? Du bist die handelnde Gerechtigkeit! Ja, okay, hier drüben. Aber einfach, ich wünschte einfach bloß, wir könnten ein bisschen mehr Geld fahren. Ja. Oh, also ihr seid diejenigen, von denen Wuffers mir erzählt hat. Danke, dass ihr mir helft. Hier. Oh. Gewonnen. Aha, Ja, nochmal. Also ich kriege dadurch wieder mehr Erfahrung und dafür mehr Lebensenergie. Ich weiß, der Hauptmann denkt, ich sei ein Verräter, aber das bin ich nicht. Wuffers sah so verängstigt aus und ich musste etwas unternehmen. Miau. Das ist ja noch, aha. Sei es drum, komm später zum versteckten Camp. Er ist nicht mehr versteckt. Ah, 73. 1000? Ich meine, es ist nur 1000. Das weil ich jetzt mit so wenig. Okay, das mache ich jetzt gewaltig Minus. Ja, ich habe auch wieder nicht gelevelt. Ja, Also jetzt- nee. Was war das für ein Level? Was? 10, 11? Ja. Also meine Rüstung hat aktuell Level 16. 11, der hier ist Level 16. Okay, Also, wow. Da behalte ich auch die Okay. der scharlachrote Rüstung. Ja, für das man jetzt wirklich so viel Geld muss investieren für Rüstung upgraden und dies, das, Ananas, bekommt man recht wenig Geld, das ist schon so. Ja. Ich hoffe, das muss man einfach im dritten Teil wirklich korrigieren. Ich meine, sonst haben wir das Problem, man will eine bestimmte Rüstung verbessern, da muss man so viel Geld investieren und auch die Magie. Obwohl bei Magie sollten wir es erstmal zurücklegen für Heilung. Für Wind ist ja praktisch und da müssen wir einfach schauen, was die letzten zwei Magie-Zauber sind. Das sichern wir einmal für die Dornen und da müssen wir schauen, was die vierte ist. Ja. Gut. Ja. Konkret, jeder kann 4 Magie einsetzen, 4 verschiedene Zauber. Ja. Das Ganze mal zu zigtausend von Münzen. Sauteuer das Ganze. Es ist auch gut, dass ihr zurück sind. Ich benötige eure Hilfe, um meinen Tod vorzutäuschen. Juhey! Können wir dafür jemanden töten? Wenn der Hauptmann glaubt, dass ich tot bin, kann ich einen Neuanfang. Hier zeigt dem Hauptmann einen Helm und sagt ihm, ich sei in Katzenhimmel. Sie werden eine Gedenkfeier abhalten, um es offiziell zu machen. Danach wird es für mich sicher sein, zurückzukehren. Meinst du? Nee. Platsch, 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 platsch. Nachdem pfeift doch kein Schwein. Level 100. Ui, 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 ui. Okay, aber solche hohe Levels sind ja im ersten Teil eher ein Witz gewesen, also Joke sind gar nicht so, außer die mit dem die Schatz, wo man halt Geld können farmen, ist ja glaube ich auch Level 200 gewesen, oder? So etwas. Ja. Aber da war auch der Gegner stark. Ja. Okay. Ui. Wie viele Oh, nee. Erfahrungspunkte gibt aber der Seestern? 1000 hast gesagt? Autsch. Ja, vielleicht jetzt auch nicht mehr. Ich weiß gar nicht, ob es sich noch irgendwie einschlägt oder anpasst mit dem Level. Oh shit. Oh, das läuft einer voll abgegangen. Ja, gar nicht die. Die Fallen sind noch schlimmer als die vorher. Rutsch gar nicht weg. Okay, das habe ich mal den besiegt. 1480, nicht schlecht. Okay. Und jetzt bleibt er einfach die ganze Zeit bei dir. Also die Fallen sind mega heftig. Ja, definitiv. Ist die Muschel gerade am Knurren? Ja. Die Muschel knurrt. Hast du nie eine Muschel knurren hören? Ja, Autsch. Aber. Ja, Ja, das wird dann eh nix. Das ist Mach ich jetzt das auch. jetzt am besten? Ja, vor allem kommt. Das ist wirklich nur ein Maximum, oder du kannst mega weit weg. Und so. Nein, ja, nur Maximum. Reichweite, dass ich weglaufen kann. Ja, okay, der muss. Ah, aber der bleibt jetzt nicht die ganze Zeit bei dir. Ah, da der Besieger oder besiegen lassen. Heißt besiegen lassen. Das ist jetzt momentan der, naja, nervigste, würde ich jetzt nicht sagen, oder ja, vielleicht schon auch, aber der stärkste fast. Weil er einfach zwei Zaubersprüche drauf hat, die einfach nervig sind. Ja. Oder einfach auch mega stark, also ja klar, haben wir jetzt auch noch vom Level her. Irgendwann macht man die auch besser. Hey. Wow. Nicht reinrollen. Oh. Noch eine? Nein, noch, oh, jetzt. Endlich, jetzt ist es besiegt. Weißt du, so, okay, die Oh, gab ja. 70 Münzen dafür. Ja, eben, so kannst klar kannst du halt immer ein bisschen farmen irgendwo mit Gegnern killen, aber. Weiß nicht. Okay. Dieser Verräter Hust Miauan ist tot. Verstehe. Aber bevor wir die Gedächtnisfeier feiern, müssen wir die Soldaten rächen. Wir beginnen uns Angriff gegen diese Köter. Was, wo? Ich habe Stinkbomben für diese Köter gesammelt. Geh und hol sie mir. Aber der Geruch zieht Monster an, also beeil dich besser. Und Was, denkst Hey, hey, hey. Dürfen wir zuerst einmal uns sammeln? Wow. Tschüss! Weil Windmagie würde jetzt ganz schön praktisch. Ja. Endlich sind die Stinkbomben explodiert. Was muss man sie anlocken? Nein, die Stinkbomben sind schon explodiert. Aber wir müssen da hin, also vielleicht sie doch anlocken. Weil irgendwie. Beide Spiele benötigt, ja, probier aus. Kannst du gerne mal machen, Fatzki. Viel Spaß. Du bist ja fast tot. Kommen Sie, kommen Sie. Ja, wie machen wir das jetzt? Beide hin. Wir müssen sie Geht besiegen. nicht. Oh. Du musst den Gegner besiegen. Nicht den Heiler! Hey, Soldaten, die können wir auch was tun. Toll, jetzt ist schon wieder voll ab. Oder können wir einfach mal zuerst abhauen und irgendwo speichern. Rückzug. Kapitale Idee. Hey, kann man. Das sind einfach zu viele Gegner auf einmal. Und wir müssen definitiv in die Rüstung investieren, wir müssen definitiv in die Magie investieren, aber wie können wir das denn machen? Nicht so weit nach rechts, Fatzki. Kann man einzelne killen und dann immer wieder gut. Ja. Das ist eigentlich gut, oder? Ist ein bisschen die billige Methode und gar nicht, zum Glück nicht irgendwie Dark Souls mäßig oder. Aber Du, so wenn das Spiel uns die Möglichkeit gibt, dann machen wir das auch. Jetzt haben wir das Problem, wir sind die alle zusammen. Ja. Okay, jetzt habe ich zwei weggelotst. Gut. Erledigt. Naja. Aber eben, wie wollen wir das eigentlich machen? Wir müssen eigentlich alles verbessern, wir können es aber nicht, weil wir zu wenig Geld haben. Ja, aber einfach müssen wir jetzt wirklich mega auf den Monster klopfen. Ja, aber wer gibt denn am meisten Geld? Das müssen wir erstmal abklären. Ja, das war jetzt auch nur 7 Münzen pro. Ja, die Muschel gibt 70, aber eben die ist schwer zu besiegen. Ja. Drachen geben doch, glaube ich, mehr, oder? Puh. Du hebst die halb aufgefressenen Stinkbomben auf. War jetzt wirklich mal eine schwierige Quest. Für, ich weiß gar nicht, welches Level die hat. Aber wir geben dir jetzt den Hauptmann. Was ist das? Die Monster haben die Bomben gefressen? Wir können die nicht benutzen, verbellt. Ich würde sagen, eine Katze immer verbellt oder so irgendwas und Hunde manchmal das miaut. Vielleicht ist es eher ein Schimpfwort. Weil es halt genau vom anderen. Das ist schlimm. Ich habe gerade Informationen erhalten, dass diese Köter angreifen werden. Kämpfer, spioniert sie aus und beseitigt ihre Angriffsmöglichkeiten. Ja, was denn? Es geht so weiter? Also zuerst mal Speicherfahrzeug. Ja. Nee. Nein, du nicht. Ja, jetzt Also, haben wir müssen sie besiegen, sonst können wir nicht speichern. So. Ah. Ja, kurz vor 4. Du hast Zeit im Blick. Ja, momentan ist es gleich 4. Ja. Okay. Was wollen Sie jetzt? Diese Katzen werden nie die Wasserbomben erwarten, die wir für sie vorbereitet haben. Oh, wuff, jawohl. Und wir haben sie bereits im Südosten dieses Camps zusammengetragen. Konzentration, man weiß nie, wer zuhört. Bleibt wachsam. Der Kommandant hat sich einfach hier reingeschlichen, oder das? Mhm. Da unten sind sie, Fatzki, da unten. Und zerreißt die Wasserbomben. Erledigt? Zufriedenstellende Arbeit, Kämpfer. Nehmt das hier. Yay. Kann man anschauen, aber ich glaube nicht. Ja. Momentan ist es ein Patt. Wir halten mehr uns Gedenkfeier später ab. Kommt wieder her, Krieger. 74. Yay, 1100.